Herzlich Willkommen zurück zur Lev4Dev mit seinem Gaming Cards und meiner... wo sind die? Hier! Meiner schwarzen Assistentin. Ja, der Ruka. So, wir gehen jetzt weiter. Bratwander, Bratwander, Bratwander ist cool, Bratwander ist sehr gut. Zombies! Ich hab da was für euch, kommt! Ihr battelt doch! Die ist meide! Kommt doch schon mal! Komm her! Hehehehe! Einer reicht, denk dran, hoch. Ach so, warte, mal zurück. Er beschützt mich. Oh Gott, hau ab. Dein-Jurich, würdest du das mit dem Kopf machen? Dann musst du drei Schleuse killen. Lade! Kopf ab. Entschuldige. Kopf ab. Gut, haben wir schon mal zwei, fünf, drei Sprachrisch. Lass die mal herkommen. Lass die doch mal herkommen. Ja, komm doch. Ich hab gar nichts. Warum schießt denn du auf mich, du Vollpfosten? Mann, was bist denn du für ein scheiß Krüppel? Gut, ich weiß nicht. Mal ohne Witz. Warum schießt denn du auf mich? Das ist meiner. Oh, jetzt liegt dir eine andere Waffe als vorhin. Kopf ab. Macht nur, ihr regelt das schon. Es liegen ja andere Waffen als vorhin, kann man sagen. Das ist immer so, dass die andere Waffen liegen. Kommt ein Jockey. Ich bin doch egal. Der ist oben auf dem Dach. Komm her, Zombie. Ich hab da was für dich. Ich will ihn doch. Oben, eigentlich. Geh ich mal besuchen. Toll. Kopf ab. Ja, komm her, komm her. Komm zu Daddy. Komm zu Daddy. Fatsch. Ist das bei dir auch so, dass du Blut an der Scheibe gespritzt kriegst? Äh, das war vorher schon so. War das bei dir vorher nicht so? Du hast doch vorher auch Ankert gehabt. Das ist mein Haus. Oh, ist ja gut, Mann. So. Suchst du Mücken? Kommt, kommt. Hilf den mal. Ich hab den beschützt. Das war nicht Alice. Ich war das. Ich hab gesagt, helf den mal. Komm her, komm her, komm her. Ich hasse die Kampagne jetzt schon. Die fängt doch geil an. Ich weiß gar nicht was. Äh, die ist so lang, die nervt. Wir dürfen keine Witch töten. Denk dran. Aua, schubst du mich mal in die Scheißsäure, du Blödsau. Nein, es regnet. Nein, ich will nicht, dass es regnet. Bitte nicht. Komm her, Bitch. Komm her, Bitch. Yeah, go up, Bitches. Bei einem hat er gerade gesagt, ich höre da eine Witch. Ist schon so weit, oder was? Oh, hier ist Witch-Gebiet. Oh, fuck. Ich hab wirklich schöne. Hä, wo sind die Furze? Drüben sind wir. Ah, fuck, fuck. Lass die in Ruhe. Wir machen keine Witch-Tot heute. Schade. Das ist heute mal Witch-Kill-freie Zone. Bitch, komm her. Wo sind die, wo? Da ist sie. Gibt da einen Erfolg für. Lass mal sie leben. Und, da geht's. Da ist ein Boomer. Da ist ein Boomer. Töten wir mal. Ich will meinen Erfolg. Yeah, Baby. Da war ein Boomer. Scheiße, mein Trick hat nicht geklappt, Bitch. Ja, Kopf auf. Nächster Kopf. Yeah. Ja, ich will Blutsinn. Ich denke, das musst du mit der Axt machen. Wieso? Nicht? Geh das auch an, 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 an. Oha. Oh, incoming. Wo kommen sie, wo kommen sie, wo kommen sie? Von hinten. Auwa. Kommt her, meine Freunde, kommt her. Ich hab da was für euch. Yeah, Baby. Her damit. Her damit. Ja, Kopf ab, meine Freunde. Oh, ihr Hohen. Ja, ja, das ist gut. Ich geh mit dem Katan auf dem Tank los. Kommt her, meine Freunde. Ich bin bereit. Schöne Bitch. Weißt du, die ist da hinten. Am Arsch. Ich bin nicht bereit für Kinder spiele. Oh, hinten ist noch einer. Hinten ist noch einer. Komm her. Komm her, meine Freunde. Komm, komm. Das war eigentlich Kopf ab für dich. Oh, Kopf los. Jetzt kannst du das Katana weglegen. Autsch. Nick schießt auf mich. Schade, es macht gerade so. Ich mach gerade so viel Spaß. Los, lass uns rutschen gehen. Ich brauche eine Waffe. Ach, die Rutsche ist ja da drüben. Fuck. Ich brauche eine Rutsche. Äh, Kinder, Rutsche. Ich brauche eine Waffe. Rutsche, Rutsche, Rutsche. Yay. Hinten sind. Hinten. Tocco. Hey, du blöde Rutsche. Ich brauche trotzdem eine Waffe. Ich hoffe, die findest du drin. Hier geht's noch rein. Hey, Bitch. Kopf ab. Nee, okay, der Arm. Das sind viele Zombies. Ist das eine Leiter? Nö. Oh, hier oben. Na, sie kommen her. Schaut da was. Denk dran, hier ist Witch-Gebiet. Ist das eine Witch? Nee, das ist einfach nur eine Tucke. Hier ist das Gewehr. Sniper-Gewehr, eine Bratpfanne. Nein, da hat mich jemand. Da hat ein Sporkommisch. Fetter Boomer. Oh, fucken Tank. Oh, fucken Tank. Oh, fucken Tank. Autsch. Ich bin bereit, Bitches. Was willst du? Geh weg. Wo ist denn der? Bei mir im Haus. Er hat mich niedergestreckt. Er streckt alle nieder. Ähm, hallo? Ich liege hier. Ja, dort helfen die schon. Ach, so eine Wichse. Wo komm da jetzt, ja? Ich wollte mit dem Katan einen Tank-Tot machen. Mist, es hätte mir was gegeben. Wir haben Waffen. Mist, es hätte eine Errungenschaft gegeben. Scheiße. Ah, ich weiß. Irgendwas. David gegen Goyard, bitte. Hier ist schon wieder irgendwas. Ach, da. Hier. Hier liegt eine Waffe. Ach, hier ist. Hier ist es. Ach, eine Axt. Okay. Moko, spiel doch den Scheiß aus. Nice. Kannst du mir erst mal den urtischen Neger abseilen. Ach, du immer mit deinen rassistischen Wortwitzen. Wieso? So, froh, dass ich... Wie bist du da hochgekommen? Ach, hier ist eine Treppe. Oh, incoming. Oh, brandmonie. Wo? Kommt hoch, meine Freunde. Kommt hoch. Kommt spielen. Ich habe doch genug Medizin für alle. Kommt hoch. Kopf ab. Nächster bitte. Nächster. Ich habe da gar keinen Medipick. Es wird langweilig. Kommt her, meine Freunde. Oh, bitte komm. Bitch. Hast du mich etwa gerade gehauen? Äh, nein. Sonst hättest du dich nicht entschuldigt. Komm her. Oh, ich habe die Tür kaputt gemacht. Warum zerstörst du alles? Oh, die... Die ist so doof. Mann, bist du hohe. Wer? Meine Güte. Der Zombie. Erst leidet er die Wand hoch, springt vom... Will vom Dach runter springen und dann springt er über mich drüber. So ein Trottel. Und drunter. Ich habe hier Brandmoney gesetzt. Brauche ich nicht. Auch wenn es eine Errungenschaft gibt. Wirklich? Ja. Und was? Ein Charger. Wo ist er? Wo ist denn die Huber? Ich bin der King, Alter. Ich bin der King, Alter. Was für eine Verschwendung von Brandmunition, ja, Deppen. Hehehehe. Ich habe die Sturz... Gibt's Defis? Ich nehme mal einen mit, solange ich kenne mir die Packer. Wie viel gibt's denn da? Zwei. Das wäre gut, dann nimm schon eins mit. Ich brauche eine andere Waffe. Hinten läuft ein Smoker rum. Man hört auch irgendwas. Da ist ein Hunter. Da war ein Hunter. Kann das denn, dass hier irgendwo ein Tank ist? Hier ist ne Axt und ein... Ja. Hier sind ein Pistolen. Incoming. Oh, hallo. Oh, hallo. Hier kommt irgendwas Großes. Oh. Hier kommt irgendwas Großes. Ah, da ist ein Smoker. Ist irgendwo ein Puma. Da war ein Puma. Ich trotz mir was Großes. Oh, hier ist ein Midi-Pack. Zack. So. Ich habe Defis fallen gelassen. Hier ist irgendwo ein Stinkesmoker. Oh, fuck. Stinkesmoker hat mich... Ah, Hilfe hinterm Haus. Ach, ich habe mich selber verteidigt. Ich habe dir geholfen. Link ist tot. Ich habe mich gerade in Lagerpeil. Ich habe mich gerade in Lagerpeil, deswegen. Ich habe mich gerade in Lagerpeil. Oh, hier ist ein Mollie. Und ein Minipack. das ist mein schlafzimmer bitch aber das bett es nicht gemacht scheiß hotel steht so auf den scheiß aus, he? maschloch ja, da gehst du doch mal die kacke durch den kopf gehen lassen, he? bitch hier ist noch mal brandmuni ne, brauche ich nicht da musst du mit dem mit da musst du äh mit dem hab ich dir den kill geklaut? es tut mir aber leid hier ist irgendwo ein Spitter, ich hab ihn gesehen für die ganze Waffen haben oh, Baumhofs oben sind Waffen nicht auf das Auto schießt hier ist das Auto au ihr fatzen, wo kommt ihr denn her? verpisst euch mal oh du fatzen äh äh danke oh oh fuck entschuldigung äh aua wo die mal ab? geht mal weg, haut mal ab da bist du nicht doch alle, wo bist du nicht doch alle? wo ist denn er? wo ist denn er? da stopp gleich ich hab keine ich komm nicht dazu, ich komm nicht dazu, oh fuck dich so gehen wir mit Frauen um oh haut mal ab jetzt, ihr wichsen ich hab noch ein Devi einschicken, es passt schön hast dann gut ciao, ciao, Alice wo ist denn die Hure? ich hab's vollerwicht komm schon stört mir jetzt nicht weg lade nach hier ist noch ne kleine Waffe, oder? ja oder ist das ne Magnum? das ist ne Magnum scheiße wieso zur Hölle haben wir hier einen hier sind Waffen deine Mutter stinkt warte mal ne Koba brauche ich noch ich brauch nen Zombie, wenn nen Zombie sie ist, überlassen wir hier groß ist scheiß aus he he ne du stinkst oh ne Dusche ich sind genug Zombies und fetter Boomer gut gut Zombies das nen JoJo boah so das kann ich mir neue Waffe holen Piss dich, du dummes Sohn stirb doch du Hurensohn ich muss gerade gucken hier ist alles zu, das Haus hat nicht mal ne Tür, oder was? doch hier gut ist Design halt, gut ist Design äh Fick dich! ist jetzt hier gerade die Tür durch die Gegend geflogen? ja, wie da grad was rauskommt neiiiin oh, mich hat grad ein Boomer voll gekotzt oh, haut ab, haut ab Wunderwitz da muss ich schon mal ne gute Munition opfen, was ich eh ich hab mal auf alles geschossen, was da war ach das nickt ja so blöde Röcheln, ich dachte hier ist schon wieder irgendwo ein gemeingefährlicher Zombie eh komm mal her, ist ein Defi äh, wir müssen mal wieder den Defi aufböden äh, ja solang es kein Vibrator ist äh, übe sofort Witz so, was haben wir denn hier? äh, nichts und hier ähm, nichts Jogi, wo bist du? ich seh ihn er springt hier fröhlich rum scheiße, springt hier rum ach hier ach hier, ich hab ihn gefunden haa, hallo, hallo toll, dass man mein Kill du ba- oh, fuck you! ouch deine Mutter braucht Hilfe beim Konzett anziehen so, hier ist noch ne Brechstange und ein Medi-Cat zack, meins ne, warte, ich heil mich du nimmst das Ding wieder mit da kommt da kommt das Moga schön, mach den bitte tot oh, oh, oh yeah, baby hier kommt ja nicht rein, Bitches ja, ich mach vom Westen hier, hier ist geschlossene Gesellschaft hau du mal ab, man guter Pandemime oh, fucking Jogi stirb doch mal, du Hure stirb doch mal, du Hure schau dir nicht eieieiei so geht man heutzutage mit Frauen um mit nem schönen Schutz zwischen die Augen du scheiß Birderfotzer dort hinten ich seh dich Fatser, Alter wer ist denn tot, Nick? wirst du, kannst du dein Defi gleich nimm wir sind Waffen na, mach doch Lade nach mein, das war ja echt geil hey Bitch, ich bin ein Spanner guck guck geh mal einfach rein und dann ist gut Alter, die hat gekotzt du bist deine Crack Hure, Alter au, was ist denn? verpiss dich doch mal ich hab dich mal geschützt Tabletten ich wundere, dass die gekotzt hat hier liegen Tabletten rum oh mein Gott Scheiß Junkies alter, geh mal dieses Vieh von meinem PC runter rein oh geil oh hier ist ne Magnum hier ist ne Magnum brauche ich ja ne kommt hier ihr Bitches oh Alice ist so fast tot nee, ich geb dir kein Schmerzmittel du kannst mir mal Buggelrutschen hey Bitches ich hab mich nicht mehr deine Mutter muss aufpassen ich hör irgendwas da oben ist ein Schutzraum Schutzraum cool, nice geh mal rein ne du bist du mir mitten von der Pristole leist du Idiot ist aber schuld, bitch ist irgendwo ein Hunter ich bin nervt die anderen leute steht auch auf mich bin ich schon ganz glücklich stolz ich hab die sowas von hotkey bank noch 222 ein stemmen ich könnte eine zuschlagen ich wurde ja gestört von den anderen mitgliedern mein pc arbeitet irgendwas von meinen so ein midi pack und einmal tabletten habe ich so macht es ruhig mal lädt noch und nein lieber so ich würde ich tippen wenn ich schlau suche mir eine zwischenzeitbeschäftigung genau jetzt ach keine Ahnung so warte ich muss mal kurz laden dann bändisch den port oh ja kacke hier ganz schön viel stuff rum oh cool kacke kaffee Mist hinterm bretter sieht man das ja oh lol die kleinen fressen gerade den karton so kann ich den part wenden so sieht es doch nice aus äh ja ich würde schon ein paar diesmal beenden im nächsten part gibt es hey die fresse da hinten im nächsten part geht es weiter zwischen die augen bam im nächsten part geht es weiter im sumpfigen sumpf hältst du mal die fresse im sumpfigen sumpf zumpf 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 äh genau mit zusammen können wir kurz das natürlich meine wenigkeit und meine reizenden schwarzen assistentin der rocke gut du oh jetzt hab ich selber abgeschossen ich trottel halt die fresse bekommen wenn jemand lacht bin ich das gut im nächsten part geht es dann weiter also jetzt mal die fresse jetzt ok im nächsten part geht es dann einfach weiter ich muss den part wenden bevor die immer weitermachen so leute man sieht sich sch sch